liebe Zuschauer, die Sonne lacht und das mitten im Oktober und obwohl wir die letzten Tage nur Regenwetter hatten. Ich bin für euch heute wieder auf dem Weg nach Aachen und da checke ich heute das Hotel am Marschiertor. Nächste Station, Aachen West. Ausstieg in Fahrtrichtung links. Und hier haben wir auch schon das Marschiertor hier in Aachen vor uns. Hier die Straße kommt vom Bahnhof direkt hier runter, die ist ziemlich stark befahren. Und hier rechts haben wir dann jetzt das Hotel. Vom Bahnhof wirklich zu Fuß aus nur 2 Minuten. Das ist sehr günstig gelegen und besonders interessant. Also hier das Hotel steht schon so ein bisschen länger auf meiner To-Do-Liste. Und ganz interessant finde ich hier so die Ecke, wo das dann hier mit dem alten Tor auf der einen Seite und hier dann an dem Hang gelegen ist, wo das hier so ein bisschen abschüssig ist. Und wenn man hier so ein Stück runter geht und dann die Straße nicht mehr im direkten Blick hat und man jetzt mal von hier aus so hoch guckt hier zum Hotel und man jetzt hier abgesetzt würde und nicht wüsste, dass man in Aachen ist, dann könnte das vom Baustil hier und der Lage an dem Hang auch irgendwo in Bernkastel-Kues oder in Rüdesheim am Rhein liegen. Das hat irgendwie von außen so ein bisschen Urlaubshotel-Atmosphäre, auch hier mit diesem Anbau hier an der Seite. Ich bin mal gespannt, wie das Ganze von innen aussieht. Ich gehe jetzt mal rein. Ich denke mal, wir haben jetzt so 14:30 Uhr. Zimmer sollte jetzt eigentlich fertig sein. Und dann sehen wir uns später drinnen im Zimmer wieder. Ja, und schon bin ich hier im Zimmer. Habe gerade schon den Meldeschein ausgefüllt und unten wieder abgegeben. Und der Check-in, das ging ganz schnell und die Dame ist auch sehr freundlich da unten. Ja, erster Eindruck, wenn man reinkommt unten, es hat auch innen so ein kleines bisschen was von so einer Mischung aus Business- und Tourismushotel. Die Lobby ist so ein bisschen dunkel gehalten, dunkler Boden, dunkles Holz, so ein bisschen kantenfrei, alles so ein bisschen 80er Jahre, würde ich sagen, wenn man so den ersten Eindruck da unten hat. Und ja, da ist jetzt die Frage, gefällt einem das nicht? Ich persönlich finde es gemütlicher, wenn ich jetzt da unten reinkomme und es wirkt vielleicht ein bisschen altbacken. Finde ich es schöner als jetzt in den ganz neuen Hotels, wenn ich jetzt zum Beispiel, wo wir letztens essen waren, hier im Aachen, da oben im Melia Hotel, da hat man dann ganz stylisch oben im Restaurant die Decke aus so einem Blech gemacht, sieht aus wie so ein Flughafen, so ein Flugzeughangar und da sind dann so dicke Leitungen von der Klimaanlage, von der Wasserversorgung und alles Mögliche, die liegen da offen dann unter der Decke rum. Das soll dann, weiß ich nicht, Industrielook darstellen, ich weiß es nicht. In erster Linie ist es wahrscheinlich billiger, wenn man sich die Deckenverkleidungen spart beim Bauen. Finde ich jetzt nicht unbedingt schöner und einladender. Hier, das hatte doch eine heimelige Atmosphäre, so wenn man reinkam. Klar, wenn man jetzt die Flure guckt, den Schnittaufzug und wie das alles hier geschnitten ist das alles schon ein bisschen älter. Das sieht man ja auch draußen am Gebäude. Vom Zimmer bin ich jetzt persönlich eher positiv überrascht. Das sieht hier alles recht neu aus von der Einrichtung. Wir gehen jetzt auch mal rum. Ja, Einzelzimmer ist das hier, theoretisch ein kleines Doppelzimmer, aber naja, also mit 2 Leuten hat es dann hier schon ein bisschen was von Käfighaltung. Dafür wäre es dann was eng. Aber theoretisch wird es halt gehen. Hier haben wir einen Stuhl, einen Schreibtisch, Papierkorb hier unten drunter. Fernseher ist ausreichend groß, würde ich jetzt mal sagen, für die Zimmergröße. Da kann man nicht meckern. Was haben wir hier neben stehen? Wir haben einen Flaschenöffner, wir haben hier
Fernsehprogramm, Schild bitte nicht stören, Rauchen verboten. Im Gegensatz letztens zu meinem Hotel in Berlin merkt man das hier auch. Hier riecht es nicht nach Rauch. Ja, hier sind auch noch so Informationen. Ach, das ist ein Bewertungsbogen. Da kann man dann nachher hier ein Review abgeben. Hier so ein Informationsgedöns und über Telefon. Ja, was eben da so in der Regel liegt. Hier haben wir auch das unverzichtbare Neue Testament im Nachttisch liegen. Nachttische sind jetzt hier so offen gestaltet, ist so ein schnörkelloses Design. Telefon haben wir hier. Hier so eine Kleinigkeit. Süßes, das habe ich jetzt nicht dahin gelegt, das lag schon hier. Ja, Gummibärchen jetzt als Betthupferl, kann man sich drüber streiten, ob das das Richtige ist, aber es ist auf jeden Fall nett, dass es da liegt. Kleiderschrank haben wir hier. Hier scheint man wohl auch mit einer externen Wäscherei zu arbeiten, weil das wird man sicher nicht mit diesen Beuteln hier im Hotel waschen. Dann haben wir hier 2, 4, 5 Kleiderbügel. Das reicht für eine Person meistens aus. Und ja, oben 2 Fächer. Ich sag mal halt so rum, die Tür muss zuerst zu. Ich sag mal, für ein Hotel, wo man jetzt sich in der Regel keine Wochen aufhält, passt das schon. Ja, wo haben wir jetzt hier den Blick? Haben wir nach hinten raus. Ich meine, immerhin der Baum begrünt das Ganze ein bisschen. Die Aussicht könnte natürlich schöner sein. Vorteil ist gegenüber vorne raus, hier ist es ruhig. Ups. Außer ich trete vor den Stuhl, dann ist es nicht mehr ruhig. So, jetzt gucken wir noch das Bad. Viel gab es jetzt hier im Zimmer selbst nicht zu sehen. Hier ist noch die Kofferablage. Hier ist unten noch so ein Fach drunter. Also das ist auch genügend Stauraum. Ja, das Bad hier, das ist größenmäßig sehr überschaubar. Ich würde sagen, noch überschaubarer wie letztens im Best Western. Ja, was gibt es hier zu sagen? Das ist zumindest neu gemacht und soweit ich jetzt hier hinfasse, auch überall sauber. Also, da oben fassen wir gleich mal hin auf die Duschabtrennung, an die neuralgischen Punkte. Da will ich mir danach dann nämlich gegebenenfalls die Hände waschen. Ja, was haben wir hier? So ein Wattestäbchen und Wattepads, so ein Einweg-Zahnputzglas, da kann man auch immer drüber streiten, ob man die jetzt gut findet oder nicht. Ich persönlich, mal abgesehen jetzt natürlich vom Umweltaspekt, der eine immer größer werdende Rolle spielt, finde ich die Dinger ganz gut, weil die sind eingeschweißt und ich weiß, dass das Ding, wenn das hier eingeschweißt in der Folie ist, sauber ist und nicht vorher jemand anders, was weiß ich, damit Wasser aus der Toilette geschöpft hat oder sonst irgendwas. Das weiß man bei so Zahnputzgläsern nämlich sonst nie, wofür die alles verwendet worden sind und wie gründlich die sauber gemacht worden sind. Da ist mir das persönlich lieber. Handtuch haben wir hier liegen. Ja, das ist natürlich jetzt so ein bisschen der kleinen Größe geschuldet. Da wäre es schön gewesen, wenn es hier jetzt noch so ein Handtuchring gegeben hätte, wo man das Handtuch vom Waschbecken hin tun kann. Das liegt jetzt hier so drauf, da liegt es gut, aber da kann man es nicht wirklich gut verwenden. Duschtuch hängt hier, Toilette haben wir hier, auch alles da. Die Dusche, die ist auch relativ nagelneu. Duschkopf hier, ja, das kann man sehen, also das ist wirklich, kann man fast sagen, flammneu. Das ist wahrscheinlich renoviert. Hier Duschbad und Seife haben wir hier in so Quetschflaschenspendern. Das sieht auch ganz stylisch aus, finde ich jetzt mal gar nicht so schlecht. Ach, hier ist auch Asche auf mein Haupt. Hier ist ein Haken fürs Handtuch. Da hängt er zwar ein bisschen eng da in der Nische, da ist auch nochmal ein kleiner Mülleimer, Föhn, Kosmetikspiegel. Ja, was jetzt hier dieses Duschbad und die Seife angeht, das ist an sich ganz okay, also scheint jetzt auch nicht die schlechteste Qualität zu sein, vorausgesetzt das ist drin, was draußen drauf steht. Ja, was ich jetzt so ein bisschen
anmerken will, ist, dass auf den Zimmerfotos, die man auf dem Buchungsportal gesehen hat, da stand hier auf dem Waschbecken so ein kleiner Holzzuber und da war hier so allerlei ja, kosmetisches Gedönsrad drin. Und ja, wenn ich das natürlich auf Bildern so sehe, dann erwarte ich ja eigentlich auch, dass mir das als Gast so hier hingestellt wird. Gleichwohl bin ich eigentlich davon ausgegangen, von vornherein, dass das Ganze wohl fürs Foto gewesen ist, weil das kann man hier in der Hotelklasse eigentlich nicht erwarten. Von daher ist ja eigentlich das, was sich erwarten lässt hier bei so einem Hotel. Hier die Tür, da sieht man auch noch, die scheint auch noch aus den Zeiten zu sein, wie das Zimmer hier ursprünglich mal war. Hier haben wir eine Garderobe mit Spiegel und hier haben wir die Zimmertür, die scheint wohl auch neu zu sein. Das ist noch so ein kleiner Punkt, den ich anmerken würde. Dafür, dass die neu sind, ja, ist das auch nur so eine mittlere Dicke und Qualität. Es wundert mich, dass man hier aus Brandschutzgründen noch keinen Tür-Obenschließer hier dran hat. Ja, Lautstärke ist halt die Frage, inwieweit das hier absorbiert, diese Tür, die wir da haben. Wahrscheinlich jetzt nicht so wahnsinnig. Das hat mehr wieder so ein bisschen was von so einem Urlaubshotel, wie ich das aus der Kindheit kenne. Irgendwo in Bayern oder Österreich, da hatte man auch immer solche, sag mal, Pappdeckelstüren. Aber insgesamt, ja, was gibt es zu sagen? Abschließend übers Zimmer reden wir über den Preis. Ich habe das Ganze über ein großes Buchungsportal gebucht. Und das Ganze dann zum Business-Tarif, da ich ja Gewerbetreibender bin. Und dann hat mich jetzt hier die Nacht von Samstag auf Sonntag hat mich 72 € gekostet. Wohlbemerkt inklusive Frühstück. Ich glaube, sonst liegt es irgendwie so bei 76 bis 80 € ohne den Business-Tarif. Und für das Frühstück sind jetzt hier laut Rechnung 5 € veranschlagt, 67 € Zimmerpreis. Gut, wir wissen jetzt noch nicht, was es morgen gibt. Frühstück ist von 7 bis 10. Gut, für einen Sonntag wäre 8 bis 11 auch vertretbar gewesen, aber wollen wir da auch nicht meckern. Das gibt es dann morgen, da werden wir mal sehen, was es da gibt. Für 5 €, die hier veranschlagt sind, habe ich jetzt keine Wahnsinnserwartungen. Andererseits muss man natürlich auch sagen, für 5 € draußen irgendwo frühstücken wird hier in Aachen schon schwierig. Letztes Mal, wo ich im Best Western war, da hatte ich kein Frühstück mitgebucht, weil da hätte das, glaube ich, 12,50 € oder so gekostet und ich hatte ein Late-Checkout und dann hätte ich nicht lange schlafen können, wenn ich da hätte frühstücken wollen. Und als ich mich dann durchgerungen habe, dann aufzustehen und mal rauszugehen, da ist mir dann eigentlich auch im Umfeld um den Hansemannplatz dann irgendwann nur der Subway geblieben und da war dann für so ein Menü auch um die 9 € weg. Wie gesagt, für 5 € wird das echt schwierig, es sei denn, man holt sich jetzt wirklich nur einen Kaffee und ein belegtes Brötchen am Bahnhof für auf dem Weg, dann mag man da noch auskommen. Von daher, wenn ich jetzt mal einen normalen Preis für ein Bäckerfrühstück abziehen würde, dann wären wir so bei 7 bis 9 € und dann käme ich hier auf einen reinen Übernachtungspreis irgendwo so von 63, 64 €. Da kann man eigentlich nicht meckern. Es sieht im ersten Moment, wenn man es gegenüber manchen anderen Hotels hier in Aachen sieht, vielleicht ein bisschen teurer aus, aber Best Western, gut, da hat man den Namen hinter. Aber das Hotel insgesamt ist auch nicht viel neuer. Das ist eben teilweise so ein bisschen auf Style renoviert worden. Auf der anderen Seite, da hat man dann die Best Western Style Elemente wie dieses tolle Sofa im Zimmer, was auch noch so gestellt war, dass man einen Fernseher von da aus nicht mal sehen konnte. Obwohl das Zimmer an sich auch sehr groß und sehr gut war, was ich da hatte. Das Video ist ja auch auf meinem Kanal, könnt ihr auch sehen.
Und auf der anderen Seite hat man da dann noch die schmiedeeisernen Treppengeländer aus der Zeit, wie dieses Hotel mal früher war, wahrscheinlich noch vor Best Western Zeiten. Das ist also auch ein Stilmix, ähnlich wie es hier ist. Man hat halt die große Kette Best Western dahinter. Wie gesagt, da habe ich 77 € gegeben ohne Frühstück. Da hätte es jetzt, glaube ich, für die Nacht auch wieder ungefähr in der Richtung gelegen. Ich hatte gesehen, ich glaube, was war es hier, A und O am Hauptbahnhof, was ja eigentlich wirklich so ein Budget-Hotel mehr ist. Die wollten jetzt, ich glaube sogar ohne Frühstück, um die 90 € haben für diese Nacht. Und gesehen aus diesem Aspekt, dass wir hier 2 Minuten zum Bahnhof liegen, gleichzeitig aber auch genau mittig zwischen Bahnhof und Innenstadt, und dass wir hier ein Frühstück inklusive haben und allem, finde ich bis jetzt 72 € echt angemessen für das Zimmer. Auch 75, wenn man es, oder 76, wenn man es ohne den Business-Tarif gebucht hätte. Finde ich vertretbar für das Hotel bis jetzt. Dabei lassen wir es jetzt mit dem Zimmerreview. Und dann werde ich euch morgen mal berichten, wie das Frühstück hier war. Und auf geht's zum Frühstück. Das werde ich mir jetzt mal angucken, was es da gibt. Ein kleines Problem habe ich noch festgestellt. In meinem Zimmer funktioniert der Föhn nicht. Das kann man vielleicht gerade auch noch sehen. Da werde ich jetzt gleich mal an der Rezeption Bescheid sagen. Und dann werden wir mal weitersehen. Ja, Freunde, der Föhn funktionierte doch. Da war hinten an der Halterung ist noch so ein kleiner Schalter, den muss man erstmal umlegen und dann funktioniert das Ding auch etwas versteckt, gewusst wie. Also auch hier kein Mangel am Zimmer. Ja, beim Frühstück war ich, ein paar Fotos habe ich gemacht, war noch relativ gut besucht da. Also vom Frühstück bin ich echt überrascht, jetzt gemessen an der Tatsache, dass im Zimmerpreis dafür 5 € ausgewiesen sind. Es gibt dort verschiedene Arten von Brötchen, normale Brötchen, Körnerbrötchen, Laugenbrötchen. Es gibt, ich glaube, 4 verschiedene Sorten Brot. Es gibt, ich glaube, 3 Sorten Käse gab's. Es gab Tomate, Mozzarella. Was man auch nicht in einfachen Hotels nicht standardmäßig auf so einem Buffet hat. Ein bisschen knapp war es bei den fleischigen Brotbelegen. Da gab es nur ein bisschen Salami, ein bisschen Wurst und so kleine Leberwürste. Dann gab es noch so einen Warmhaltebehälter, da gab es so kleine Frikadellen und Würstchen drin. Gekochte Eier waren da, 3 Sorten Säfte. Sogar Mineralwasser, was in Deutschland gar nicht so selbstverständlich ist auf einem Frühstücksbuffet, dass man Flaschen mit Mineralwasser da findet. Kaffee wurde im Kännchen am Tisch gebracht. Ja, dann konnte man noch sich aus Müsli und Trockenfrüchten was zusammenstellen, entweder mit Milch oder mit Joghurt. Bei dem Joghurt gab es noch frische Früchte, hatte ich gesehen. Es gab verschiedene Sorten Marmelade und Nutella, die waren wohl in den großen Behältern, die musste man sich dann in so kleine Glasschälchen abfüllen. Es gab so fertige Päckchen mit Streichkäse, verschiedene Arten. Ich weiß gar nicht, ob ich irgendwas jetzt vergessen habe. Es gab sogar eine Zitronenpresse da, so eine elektrische und einen ganzen Korb frischer Zitronen. Wenn man jetzt für den Tee oder zusammen mit einem Mineralwasser, konnte man sich das da auspressen. Und ja, das Einzige, was ich jetzt nicht gesehen hätte, wären Rühreier gewesen. Das ist für viele ja immer so ein Thema. Ist halt die Frage, ob man das in der Klasse verlangen kann. Ich habe es jetzt nicht vermisst. Ich habe 2 Brötchen gegessen und eine Schnitte Brot und noch, also es gab auch noch so fertige Joghurts. Da habe ich einen von gegessen. Also eigentlich war da für jeden was bei, was man essen konnte. Und die Sachen waren lecker.
Und wenn ich mir jetzt vorstelle, dass ich das hier in Aachen bei einem Bäcker gegessen hätte, ich glaube, da wäre ich auch gut und gerne 10 Euro los gewesen. Von daher die 5 Euro, da darf man sich auch nicht von abschrecken lassen. Das hat vielfach wohl auch steuerliche Gründe. Und zwar, wenn ein Frühstück im Zimmerpreis enthalten ist, dann können Geschäftsreisende die Spesenpauschalen nicht geltend machen bei der Steuer. Das heißt, Geschäftsreisende lassen sich häufig den Frühstückspreis dann rausrechnen aus dem Zimmerpreis und zahlen den separat für sich privat und rechnen übers Finanzamt nur die Übernachtung ab und können dann für den Tag, den sie unterwegs sind, von zu Hause weg sind, diese Spesenpauschale geltend machen. Und das haben gerade kleinere Hotels erkannt, die rechnen dann einen möglichst hohen Preis für den Zimmerpreis raus und halten den Frühstückspreis so gering wie möglich, so gering wie irgendwie vertretbar, damit eben derjenige, der dieses Frühstück jetzt dann privat bezahlt, dafür nicht so viel bezahlen muss. Bei den großen Hotelketten ist das ein bisschen anders. Die geben ihre Raten in der Regel fast alle ohne Frühstück an und dann kommen teilweise da horrende Summen drauf. Ich glaube, bei Best Western sind es jetzt 12,50, das geht noch. Ich habe schon Raten gesehen bis 25 Euro für ein Frühstück und da frage ich mich dann allen Ernstes schon, was muss denn da geliefert werden, dass ich für 25 Euro da esse morgens. Ja, das ist dann so ein anderes Thema. Also wie gesagt, hier für den Preis, den es jetzt ist das ein super Frühstück hier. Hier wird man wunderbar satt. Wenn ich das jetzt gedanklich mal mit 10 Euro berücksichtige, dann hätte ich für die reine Übernachtung hier jetzt noch 62 Euro bezahlt. Dann ist das hier wirklich günstig. Wie gesagt, die Zimmer sind neu. Das Hotel selber ist aus den frühen 70ern. Das habe ich im Aufzug gesehen. Da steht das Baujahr vom Aufzug drin. Und man sieht eben auch, dass hier vieles wohl mal nachgerüstet ist, weil jetzt, wo das Housekeeping hier unterwegs ist, sind hier auch so kleine Türen offen, wo man sieht, da waren früher mal Etagenduschen oder Etagenbadezimmer drin. Von daher ist hier auch meine Vermutung, dass hier so diese ganzen Ecken hier nachträglich mal reingezogen worden sind mit den Badezimmern und dass das hier ursprünglich in den 70ern mal ganz anders ausgesehen hat und hier eben noch nicht jedes Zimmer sein eigenes Badezimmer hatte. Aber das hat man, wie gesagt, modern angepasst. Das ist natürlich räumlich dann begrenzt, weil nur dieser Grundschnitt der Räume zur Verfügung steht. Geräuschkulissenmäßig wollte ich noch was sagen. Ich hatte da ja meine Befürchtungen durch diese eher dünne Holztür, was ich gestern gesagt habe. Die war aber unbegründet. Eigentlich hört man hier fast gar nichts. Ich habe hier wunderbar geschlafen. Ich hatte hier keine Geräuschbelästigung. Liegt auch ein bisschen daran, dass wir hier vielleicht jetzt nicht in so einer 30, 40 Euro Preisklasse sind, wo dann Leute hier durch die Flure poltern, die die Nacht zum Tag machen und auch die Rezeption ist rund um die Uhr besetzt. Das heißt, da ist auch irgendwo immer jemand hier im Haus, der ein Auge auf alles hat. Das finde ich persönlich gut. Das Einzige, was man dann natürlich hört, ist morgens, wenn jetzt in allen umliegenden Räumen die Menschen dann so ab 7:30, 8 Uhr anfangen zu duschen und sich fertig zu machen. Das hört man natürlich, das hört man aber in den meisten Hotels. Es sei denn, wir reden jetzt hier von einer Upper Class, 4, 5 Sterne, da sind teilweise die Wände so gedämmt, da kann dich jemand im Zimmer abmurksen, ohne dass nebenan jemand was mitkriegt. Aber ich sag mal so, in den normalen Stadthotels, das ist einfach normal, diese Geräuschkulisse. Aber das Ganze findet dann ja auch zu einer Zeit statt, wo man selber auch langsam wieder aufs der Waagerechten hochkommt und sich selber ja auch fertig macht für den Tag. Von daher nicht weiter störend. Ich bin mit meinem Aufenthalt hier wirklich sehr zufrieden. Lage, Preis, Leistung, das passt alles. Das ist hier, sag ich mal, eine gute Mittelklasse und die kann man getrost weiterempfehlen von meiner Seite aus. Ich hoffe, das Review hat euch vielleicht ein bisschen weitergeholfen, wenn ihr mal ein Hotel hier in Aachen sucht und würde mich freuen, wenn ihr auch meine nächsten Videos wieder anschaut. Bis dann, tschüss.